Holunderküchle in der Jurte. Hallo, hier ist der Ralf von Jurteland. Heute hier in der Jurte. Ihr merkt, es donnert und gewittert, es prasselt auf das Dach. Man versteht sein eigenes Wort nicht, aber ich will es trotzdem versuchen. Also hallo, hier ist der Ralf von Jurteland. Heute hier in unserer Jurte draußen strömt's und schüttet's und donnert's und blitzt's. Ihr hört es an der Kulisse. Es ist schwer, sich hier verständlich zu machen. Wir probieren es einfach, weil wir haben hier leckere Holunderblüte und die machen wir jetzt im Teig ausgebacken als Holunderküchchen. Normalerweise würde man einen Bierteig machen. Das heißt, ich habe Mehl, Eier, Zucker, Salz, Butter und etwas Bier im Teig drin. Dann nachher unsere Kinder mit essen. Die hatte leider jetzt keine Lust hier mit rauszukommen mit dem strömenden Regen. Weil unsere Kinder mit essen, werden wir den Teig einfach mit Mineralwasser machen statt Bier. Und ja, ich denke, es wird trotzdem eine leckere, feine Geschichte. Und ich backe die hier jetzt, sobald ich den Teig gemacht habe, in der schmiedeeiserne Pfanne von Petromax aus. Das sollte eigentlich wunderbar gehen, dass die einfach schön fluffig, holunderig und super lecker werden. Jetzt schick mal. Gut, gut. So, mittlerweile hat das Unwetter nachgelassen und die Sarah hat sich in die Jurte gewagt. Mit Gummistiefeln bis hier angekommen. Und wir backen unser erstes Holunderküchle hier. Ja, das wird bestimmt, oder? Wie wird das? Hm? Lecker! So, jetzt kann ich schon machen. So, der nächste, guck mal. Und hier. Noch ein kleiner. So. Hier mit dran. Ja, mach. Bist du bereit? Gut. Bisschen tiefer.
Super. Wie schmeckt's? Super. Ich hab Durst. Ja, wir backen die Holunderküchle hier jetzt noch fertig und werden sie dann gleich noch der andere servieren, solange sie noch warm sind. Also schmecken sie einfach am leckersten. Und bis dahin wollen wir uns auch schon mal verabschieden. Wir freuen uns, wenn ihr uns einen Daumen hoch da lasst für unser Video. Wir freuen uns auch, wenn ihr unseren Kanal abonniert. Dann kriegt ihr immer wieder so leckere Spielereien am Lagerfeuer auch mit. Bis dahin sage ich mir Tschüss und auf Wiedersehen, euer Ralf. Und, Alter Sache. ja, und die Sarah von Joddeland. Tschüss! Tschüss. Komm, die werden wir jetzt essen. Hm? Ab. Ab. Aber guck mal.